Vivus voco, mortuus plango, fulgara frango. Das Lied von der Glocke. Friedrich Schiller, 1799. Fest gemauert in der Erden steht die Form, aus Lehm gebrannt. Heute muss die Glocke werden. Frischgesellen, seid zur Hand. Von der Stirne heiß rinnen muss der Schweiß. Soll das Werk den Meister loben? Doch der Segen kommt von oben. Zum Werke, das wir einst bereiten, geziemt sich wohl ein ernstes Wort. Wenn gute Reden sie begleiten, dann fließt die Arbeit munter fort. So lass uns jetzt mit Fleiß betrachten, was durch die schwache Kraft entspringt. Den schlechten Mann muss man verachten, der nie bedacht, was er vollbringt. Das ist es ja, was den Menschen zieret. Und dazu ward ihm der Verstand, dass er im innern Herzen spüret, was er erschafft mit seiner Hand. Nehmet Holz vom Fichtenstamme, doch recht trocken lasst es sein, dass die eingepresste Flamme schlage zu dem Schwalch hinein. Kocht des Kupfers Brei, schnell das Zinn herbei, dass die zähe Glockenspeise fließe nach der rechten Weise, was in des Dammes tiefe Grube die Hand mit Feuers Hülfe baut, hoch auf des Turmes Glockenstube, da wird es von uns Zeugen laut. Noch dauern wird's in späten Tagen und rühren vieler Menschen Ohr und wird mit den betrübten Klagen und Stimmen zu der Andacht Chor. Was unten tief im Erdensohne das wechselnde Verhältnis bringt, das schlägt an die metallene Krone, die es erbaulich weiterklingt. Weiße Blasen seh ich springen, wohl die Massen sind im Fluss. Lasst's mit Aschenfalz durchdringen, das befördert schnell den Guss. Auch vom Schaume rein muss die Mischung sein, dass von reinlichen Metalle rein und voll die Stimme schalle. Denn mit der Freude Feierklange begrüßt sie das geliebte Kind auf seines Lebens ersten Gange, den es in Schlafes Arm beginnt. Im Ruhen, noch im Seitenschoße, die schwarzen und die heitren Lose, der Mutterliebe zarter Sorgen, bewachen seinen goldenen Morgen. Die Jahre fliehen feilgeschwind. Vom Mädchen reißt sich stolz der Knabe. Er stürmt ins Leben wild hinaus, durchmisst die Welt am Wanderstabe. Fremd kehrt er heim ins Vaterhaus und herrlich in der Jugend prangen, wie ein Gebild aus Himmelshöhen mit züchtigen, verschämten Wangen, sieht er die Jungfrau vor sich stehen. Da fasst ein namenloses Sehnen des Jünglings Herz, er irrt allein. Aus seinen Augen brechen Tränen. Er flieht der Brüder wilden Rhein. Errötend folgt er ihren Spuren und ist von ihrem Gruß beglückt. Das Schönste sucht er auf den Fluren, womit er seine Liebe schmückt. O zarte Sehnsucht, süßes Hoffen, der ersten Liebe goldene Zeit. Das Auge sieht den Himmel offen, es schwelgt das Herz in Seligkeit. O, dass sie ewig grünen bleibe, die schöne Zeit der jungen Liebe. Wie sich schon die Pfeifen bräunen, dieses Stäbchen tauche ich ein. Sehen wir's überglast erscheinen, wird's zum Gusse zeitig sein. Jetzt Gesellen frisch,
prüft mir das Gemisch, ob das Spröde mit dem Weichen sich vereint zum guten Zeichen. Denn wo das Strenge mit dem Zarten, wo Starkes sich und Mildes parten, da gibt es einen guten Klang. Drum prüfe, wer sich ewig bindet, ob sich das Herz zum Herzen findet. Der Wahn ist kurz, die Reue ist lang. Lieblich in der Bräute Locken spielt der jungfräuliche Kranz. Wenn die hellen Kirchenglocken laden zu des Festes Glanz. Ach, des Lebens schönste Feier endigt auch den Lebensmai. Mit dem Gürtel, mit dem Schleier reißt der schöne Wahn entzwei. Die Leidenschaft flieht, die Liebe muss bleiben. Die Blume verblüht, die Frucht muss treiben. Der Mann muss hinaus ins feindliche Leben, muss wirken und streben und pflanzen und schaffen, erlisten, erraffen, muss wetten und wagen, das Glück zu erjagen. Da strömet herbei die unendliche Gabe, es füllt sich der Speicher mit köstlicher Habe. Die Räume wachsen, es dehnt sich das Haus, und drinnen waltet die züchtige Hausfrau, die Mutter der Kinder, und herrschet weise im häuslichen Kreise und lehret die Mädchen und wehret den Knaben und regt ohne Ende die fleißigen Hände und mehrt den Gewinn mit ordnendem Sinn und füllet mit Schätzen die duftenden Laden und dreht um die schnurrende Spindel den Faden und sammelt im reinlich geglätteten Schrein die schimmernde Wolle, den schneeigten Lein und füge zum Guten den Glanz und den Schimmer und ruhet nimmer. Und der Vater mit frohem Blick von des Hauses weitschauendem Giebel überzählet sein blühend Glück. Sehet der Pfosten ragende Bäume und der Scheunen gefüllte Räume und die Speicher vom Segen gebogen und des Kornes bewegte Wogen. Rühmt sich mit stolzem Mund, fest wie der Erde Grund gegen des Unglücks Macht, steht mir des Hauses Pracht. Doch mit des Geschickes Mächten ist kein ew'ger Bund zu flechten und das Unglück schreitet schnell. Wohl, nun kann der Guss beginnen. Schön gezacket ist der Bruch, doch bevor wir's lassen rinnen, betet einen frommen Spruch. Stoßt den Zapfen aus, Gott bewahr das Haus. Rauchend in des Henkels Bogen schießt's mit feuerbraunen Wogen. Wohltätig ist des Feuers Macht, wenn sie der Mensch bezähmt, bewacht. Und was er bildet, was er schafft, das dankt er dieser Himmelskraft. Doch furchtbar wird die Himmelskraft, wenn sie der Fessel sich entrafft. Einhertritt auf der eigenen Spur, die freie Tochter der Natur. Wehe, wenn sie losgelassen, wachsend ohne Widerstand, durch die volkbelebten Gassen, wälzt den ungeheuren Brand. Wenn die Elemente hassen, das Gebild der Menschenhand. Aus der Wolke quillt der Segen, strömt der Regen. Aus der Wolke ohne Wahl zuckt der Strahl. Hört ihr's wimmern hoch vom Turm? Das ist Sturm. Rot wie Blut ist der Himmel. Das ist nicht des Tages Glut. Welch Getümmel, Straßen auf, Dampfwald auf. Flackernd steigt die Feuersäule. Durch die Straße lange Zeile. Wächst es fort mit Windeseile. Kochend wie aus Ofens Rachen, glühen die Lüfte, Balken krachen, Pforten stürzen, Fenster klirren, Kinder jammern, Mütter irren, Tiere wimmern,
unter Trümmern. Alles rennet, rettet, flüchtet. Taghell ist die Nacht gelichtet. Durch die Hände langer Kette, um die Wette, fliegt der Eimer hoch im Bogen, Spritzen, Quellen, Wasserwogen. Heulend kommt der Sturm geflogen, der die Flamme brausend sucht. Prasselnd in die dürre Frucht fällt sie in des Speichers Räume, in der Sparren dürre Bäume. Und als wollte sie im Wehen mit sich fort der Erde Wucht reißen in gewaltiger Flucht, wächst sie in des Himmels Höhen, riesengroß. Hoffnungslos weicht der Mensch der Götterstärke. Müßig sieht er seine Werke und bewundernd untergehen. Leergebrannt ist die Stätte, wilder Stürmer raues Bette. In den öden Fensterhöhlen wohnt das Grauen und des Himmels Wolken schauen hoch hinein. Einen Blick nach dem Grabe seiner Habe sendet noch der Mensch zurück, greift fröhlich dann zum Wanderstabe. Was Feuers Wut ihm auch geraubt, ein süßer Trost ist ihm geblieben. Er zählt die Häupter seiner Lieben und sie, ihm fehlt kein teures Haupt. In die Erd ist's aufgenommen, glücklich ist die Form gefüllt. Wird's auch schön zutage kommen, dass es Fleiß und Kunst vergilt, wenn der Guss misslang, wenn die Form zersprang? Ach, vielleicht indem wir hoffen, hat uns Unheil schon getroffen. Dem dunklen Schoß der heil'gen Erde vertrauen wir der Hände Tat. Vertraut der Seemann seine Saat und hofft, dass sie entkeimen werde, zum Segen nach des Himmels Rat. Noch köstlicheren Samen bergen wir trauernd in der Erde Schoß und hoffen, dass er aus den Särgen erblühen soll zu schönerem Los. Von dem Dome, schwer und bang, tönt die Glocke. Grabgesang. Ernst begleiten ihre Trauerschläge einen Wanderer auf dem letzten Wege. Ach, die Gattin ist's, die teure. Ach, es ist die teure Mutter, die der schwarze Fürst der Schatten wegführt aus dem Arm des Gatten, aus der zarten Kinderschar, die sie blühend ihm gebar, die sie an der treuen Brust wachsen sah mit Mutterlust. Ach, des Hauses zarte Bande sind gelöst auf immerdar, denn sie wohnt im Schattenlande, die des Hauses Mutter war. Denn es fehlt ihr treues Walten, ihre Sorge wacht nicht mehr. An verwaister Stelle schalten wird die fremde Liebe leer. Bis die Glocke sich verkühlt, lasst die strenge Arbeit ruhen. Wie im Laub der Vogel spielet, mag sich jeder gütlich tun. Winkt der Sterne Licht, ledig aller Pflicht. Hört der Bursch die Vesper schlagen? Meister muss sich immer plagen. Munter fördert seine Schritte, fern im wilden Forst der Wanderer nach der lieben Heimathütte. Blökend ziehen heim die Schafe und der Rinder, breitgestirnte, glatte Scharen, kommen brüllend, die gewohnten Ställe füllend. Schwer herein schwankt der Wagen, Korn beladen. Bunt von Farben auf den Garben liegt der Kranz und das junge Volk der Schnitter fliegt zum Tanz. Markt und Straße werden stiller und des Lichts gesellge Flamme sammeln sich die Hausbewohner und das Stadttor schließt sich knarrend. Schwarz bedeckt sich die Erde, doch den sicheren Bürger schrecket
nicht die Nacht, die den Bösen grässlich wecket, denn das Auge des Gesetzes wacht. Heilige Ordnung, segensreiche Himmelstochter, die das Gleiche frei und leicht und freudig bindet, die der Städte Bau gegründet, die herein von den Gefilden rief den ungesellgen Wilden, eintrat in der Menschen Hütten. Sie gewöhnt zu sanften Sitten und das Teuerste der Bande wob den Trieb zum Vaterlande. Tausend fleißige Hände regen, helfen sich im munteren Bund und im feurigen Bewegen werden alle Kräfte kund. Meister rührt sich und Geselle in der Freiheit heilgem Schutz. Jeder freut sich seiner Stelle, bietet dem Verächter Trutz. Arbeit ist des Bürgers Zierde, Segen ist der Mühepreis, ehret den König seine Würde, ehret uns der Hände Fleiß. Holder Friede, süße Eintracht, weilet freundlich über dieser Stadt. Möge nie der Tag erscheinen, wo des rauen Krieges Horden dieses stille Tal durchtoben, wo der Himmel, den des Abends sanfte Röte lieblich malt, von der Dörfer, von der Städte, wildem Brande schrecklich strahlt. Nun zerbrecht mir das Gebäude, seine Absicht hat's erfüllt, dass ich Herz und Auge weide an dem wohlgelungenen Bild. Schwingt den Hammer, schwingt, bis der Mantel springt. Wenn die Glock soll auferstehen, muss die Form in Stücke gehen. Der Meister kann die Form zerbrechen, mit weiser Hand zur rechten Zeit. Doch wehe, wenn im Flammenbächen das glühende Erz sich selbst befreit. Blindwütend mit des Donners Krachen zersprengt es das geborstene Haus. Und wie aus offenen Höllenrachen speit es Verderben zündend aus. Wo rohe Kräfte sinnlos walten, da kann sich kein Gebild gestalten. Wenn sich die Völker selbst befreien, da kann die Wohlfahrt nicht gedeihen. Weh, wenn sich in dem Schoß der Städte der Feuerzunder still gehäuft, das Volk zerreißend seine Kette zur Eigenhilfe schrecklich greift. Da zerrt an der Glocke Strängen der Aufruhr, dass sie heulend schallt und nur geweiht zu Friedensklängen die Losung anstimmt zur Gewalt. Freiheit und Gleichheit hört man schallen. Der ruhige Bürger greift zur Wehr. Die Straßen füllen sich, die Hallen und Würgerbanden ziehen umher. Da werden Weiber zu Hyänen und treiben mit Entsetzen Scherz. Noch zuckend mit des Panthers Zähnen zerreißen sie des Feindes Herz. Nichts Heiliges ist mehr. Es lösen sich alle Bande frommer Scheu. Der Gute räumt den Platz dem Bösen und alle Laster walten frei. Gefährlich ist's, den Leu zu wecken. Verderblich ist des Tigers Zahn. Jedoch der schrecklichste der Schrecken, das ist der Mensch in seinem Wahn. Wehe denen, die dem ewig Blinden des Lichtes Himmels Fackel leihen. Sie strahlt ihm nicht, sie kann nur zünden und äschert Städt und Länder ein. Freude hat mir Gott gegeben. Sehet, wie ein goldener Stern aus der Hülse, blank und eben, schält sich der metallene Kern. Von dem Helm zum Kranz spielt's wie Sonnenglanz. Auch des Wappens nette Schilder loben den erfahrenen Bilder. Herein, herein, Gesellen alle, schließt den Reihen, dass wir die Glocke tausend weihen. Concordia soll ihr Name sein. Zur Eintracht,
zu herzinnigem Vereine. Versammle sie, die liebende Gemeinde. Und dies sei fortan ihr Beruf, wozu der Meister sie erschuf. Hoch überm niedern Erdenleben soll sie im blauen Himmelzelt die Nachbarin des Donners schweben und grenzen an die Sternenwelt. Soll eine Stimme sein von oben, wie die gestirne helle Schar, die ihren Schöpfer wandelnd loben und führen das begrenzte Jahr. Nur ewigen und ernsten Dingen sei ihr metallener Mund geweiht und stündlich mit den schnellen Schwingen berühr im Fluge sie die Zeit. Dem Schicksal leihe sie die Zunge, selbst herzlos ohne Mitgefühl begleite sie mit ihrem Schwunge des Lebens wechselvolles Spiel. Und wie der Klang im Ohr vergehet, der mächtig tönend ihr entschallt, so lehre sie, dass nichts bestehet, dass alles Irdische verhallt. Jetzo mit der Kraft des Stranges wiegt die Glocke mir aus der Gruft, dass sie in das Reich des Klanges steige in die Himmelsluft. Ziehet, hebt. Sie bewegt sich, schwebt. Freude dieser Stadt bedeute. Friede sei ihr erst Geläute.